Wir vermuten, dass Kinder mit Autismus schon früher Auffälligkeiten haben, als das bisher bekannt ist. Und das können wir auf der einen Seite untersuchen, indem wir Kinder mit und ohne erhöhtes Risiko für Autismus vergleichen. Und auf der anderen Seite brauchen wir dafür eine komplexe Technik, um das Ganze messbar machen zu können. Die frühkindliche Entwicklung ist noch nicht restlos verstanden. Deswegen versuchen wir, die normale Entwicklung so zu verstehen, damit wir das dann übertragen können auf klinische Gruppen. Und hier beschäftigen wir uns zum Beispiel mit Kindern, die ein erhöhtes Risiko oder eine erhöhte Wahrscheinlichkeit für Autismus-Spektrumstörungen haben. Das wird in der Regel so erst im 2. Lebensjahr diagnostiziert. Und unser Ziel ist es, eben in der frühen Entwicklung Marker zu finden, die darauf hindeuten, dass ein erhöhtes Risiko vorliegt. Wie der Autismus entsteht, ist vor allem in der ganz frühen Entwicklung noch nicht genau verstanden. Und unsere Annahme ist, dass es da ja schon frühe Auffälligkeiten geben muss. Zum Beispiel vielleicht lächeln die Kinder anders oder reagieren anders, wenn die Mutter mit ihnen spricht. Dazu untersuchen wir verschiedene Aspekte. Zum Beispiel, wie bewegen sich die Kinder im Gitterbett, wie reagieren sie, wenn sie angelächelt werden, wie vokalisieren sie. Das sind die Beispiele, die wir uns anschauen. Die frühkindliche Entwicklung passiert rasend schnell. Vor allem bei den ganz Kleinen sind wir draufgekommen, dass wir sie mindestens einmal pro Woche untersuchen müssen. Und das ist für die Familien ja sehr aufwendig, so oft zu uns an die Klinik zu kommen. Und da haben wir uns überlegt, was können wir machen, um mit der ganzen Technik zu den Eltern direkt nach Hause zu fahren. Wir stehen hier vor dem Phänomobil. Das ist unser mobiles Forschungslabor zur frühkindlichen Entwicklung. Im Labor haben wir viel mehr Platz als hier. Das heißt, für diesen Bus ist alles nochmal deutlich zusammengerückt. Aber grundsätzlich ist es wirklich dasselbe, was wir auch im Labor haben, nur hier in diesem Bus und eben batteriebetrieben. Wir haben 6 Kameras, weil man mehrere Blickwinkel braucht, um dreidimensionale Rekonstruktionen machen zu können. Ist es immer besser, wenn man noch mehr Blickwinkel hat, sodass man nie die Punkte, die einen interessieren, wirklich verliert. Wir haben auch 2 Kameras, die betrachten die Mutter, damit wir hinterher die Interaktion zwischen Baby und Mutter beurteilen können. Die Videos, die wir hier aufnehmen, die werden in einem ersten Schritt zweidimensional getrackt. Also mit Hilfe eines neuronalen Netzwerks werden die markanten Punkte auf dem Baby, Handgelenk, Ellbogen, Schulter und all die anderen Punkte, die es so gibt, werden identifiziert als zweidimensionale Bewegungsdaten. Dann werden in einem zweiten Schritt die zweidimensionalen Bewegungsdaten von allen verschiedenen Kamerawinkeln zusammengefügt in ein dreidimensionales Modell. Dann hat man also letzten Endes die vollständige dreidimensionale Bewegung des Kindes über der Zeit vorliegen. Über die Fülle von Daten, die wir hier sammeln, können wir sehr komplexe Analysen durchführen. Dafür haben wir uns mit Datenwissenschaftlern der Universität zusammengeschlossen, weil es eben hochkompliziert ist. Und mittels dieser künstlichen Intelligenz zum Beispiel, die da zur Anwendung kommt, ist es dann möglich, Bewegungsmuster zu klassifizieren oder aber zu schauen, wie reagieren die Babys auf bestimmte Reize. Und dann versuchen wir eben zu verstehen, wie funktioniert die Entwicklung, wenn es normal ist, beziehungsweise wie funktioniert es, wenn es schon frühe Abweichungen gibt. Ein einzelner Messtermin dauert gar nicht lange und der Vorteil ist, dass wir in dem Bus die exakt genau gleichen Messinstrumente drinnen haben und somit die Daten super vergleichen können, ob wir sie im Labor oder im Bus aufgenommen haben. Also dass das Phänomobil zu uns Eltern nach Hause kommt, ist ein super Pluspunkt. Somit habe ich im Alltag keine Wege mit unserem Baby und wir können an der Forschung teilnehmen. Im Grunde genommen machen wir hier reine Grundlagenforschung. Wir hoffen aber, die Ergebnisse dieser Forschungsarbeit in den nächsten Jahren in die klinische Anwendung zu bringen.